Das erste Gedicht passt gerade. Es heisst Wahlsundig. Es muss der einfache Bürger sich ebenfalls entscheiden. Aber die Köpfe, die Namen zum Verleiden. Weil es ist die rechte Frau, der rechte Mann. Auf der Foto sieht man es nicht an. Es setzen sich laut Zeitung alle gewaltig ein. Viel weiss ich ändern, und zwar gleich. Du stehst am besten auf dein Gefühl verloren und dann am Wochenende an die Urne gehen. Endlich, die Resultate sind draussen. Die Leute beim Gemeindehaus verrissen, strecken die Hals und spitzen die Ohren, denn jetzt sind alle Röte gehören. Von einem Wahltag erwartet niemand Wunder. Auch nach Verlust geht die Welt nicht unter. Verlierer müssen sich dreinschicken. Am Wahlergebnis gibt's nichts zu flicken. Aus der Jugendzeit. Der kleine Karli, ein Dorforiginal. Der Lehrer sagt, er könnte es mit Tag nicht kommen. Er müsse an eine Sitzung gehen. Doch anstatt zeichnen oder malen, sollen wir im Geisswald oben schöne Eichenblätter holen. Da kommt der kleine Karli zu laufen. Er sei im Laden gewesen, Stümpen kaufen. Habe ich noch einen Spaziergang gemacht, so sagt der Klein, will jetzt durch die Reben runter heim. Doch Buben wollen ihn necken, sie können es nicht sein. Sie haben ja zwar, wie immer, nichts Böses gedacht dabei. Sie düsseln hinter im Kali, drei Grad alle miteinander. Und ein davon, mir sehe es gut, trägt etwas in der Hand. Aufs Mal sind wir verschrocken, denn oh Gruß, da liegt aufs Karlis Hütli Rand eine grosse tote Maus. Dann lassen sie das Männchen weitergehen. Und blieben am Strassenbördli stehen. Der Karli läuft jetzt trapp, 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 so geschwind er kann der Weg durchab. Und das Mausenschwänzli wackelt mit, schön im Takt bei jedem Schritt. So Lumpereien passieren eben im jugendlichen Übermut. Man sieht's dann später ein. Zum Glück, es ist gut. Sonnenseite, Schattenseite. Unser Leben gespickt mit vielen Varianten. Schönen, guten, argen. Denk auch an die Brisanten. Eine ist hüst und eine ist hott, zwischen jeder gewohnte Trott. Schwelgst heute noch im Glück, musst morgen vielleicht trauern. Das sind die altbekannten Lebensspuren. So leben wir's Leben, die ein Lachen, die ein Grinen, denn nicht überall, wo du grad stehst, mag eben die Sonne anscheinen. Laufst du auf der Sonnenseite, kommst recht gut voran. Bist zufrieden, freust dich dran. Manchmal kommen aber straube Zeiten und schon landisch eher wieder auf der Schattenseite. Doch wenn's Leben nur heiter wär, zwar weiss man, es gibt keinen so, denn sieht man ja keinen Unterschied,
Uns könnte auf die Länge niemand durchstehen. Aber jeder sonnenhelle Tag stellt einem auf, man tut ihn geniessen, hofft immer, es gebe noch mehr davon. Wer würde das nicht begrüßen?